Hallo zusammen. Im Januar 2026 startete Microsoft ein Update, das als Minor Release verkauft wurde. Doch für tausende Nutzer wurde es zum System-Todesurteil. Ein Bluescreen mit der Meldung Unmountable Boot Volume und danach war eine Neuinstallation nötig, um das System überhaupt wieder starten zu können. Andere sahen einen schwarzen Bildschirm, bevor der Desktop erschien. Wieder andere konnten kein Spiel mehr starten oder verloren plötzlich die Taskleiste, weil der Explorer abstürzte. Und das Schlimmste, Microsoft schwieg über die Grafikfehler, bis Nvidia öffentlich bestätigte, ja, das liegt am Update, nicht an unserer Hardware. Heute erkläre ich dir ganz kurz chronologisch vom KB 507 4109 Update, das das Ganze ausgelöst hatte, bis zu den ersten Fixes, die weitere Probleme gebracht haben, und bis zum endgültigen Fix KB 507 781, das am 10. Februar veröffentlicht wurde und so ziemlich alle groben Fehler behoben hat. Die Grundursache, das Update KB 507 4109 wurde am 13. Januar 2026 ausgeliefert. Es enthielt Sicherheitspatches, die über 112 Lücken geschlossen haben, aber auch eine versteckte Änderung in der Kernel-Initialisierung. Bei Geräten mit fehlgeschlagenen Dezember-Updates, zum Beispiel KB 507 2033, führte dies zu einem Boot-Crash. Besonders bei physischen Maschinen mit Windows 11, 24H2 und 25H2. Gleichzeitig traten bei Nvidia GPUs massive Grafikprobleme auf. Schwarze Bildschirme vor dem Start, Artefakte, FPS-Einbrüche bis zu 20% und Systemabstürze bei intensiven Spielen. Nutzer berichteten, sobald ich KB 507 4109 deinstalliere, läuft alles wieder wie früher. Nvidia bestätigte, die einzige schnelle Lösung ist, das Update zu entfernen. Aber Microsoft blockierte die Deinstallation nach 10 Tagen routinemäßig. Viele blieben also so gefangen. Dann der Notfallfix KB 507 4105. Am 29. Januar folgte das optionale Update KB 507 4105, angeblich als Black Screen Fix. Und ja, für manche Nutzer verschwand der schwarze Bildschirm. Aber es brachte 2 neue Probleme mit sich. Erstens, Windows fragt jetzt nach Adminrechten, sobald du in den Einstellungen im System den Speicher öffnest. Das ist absichtlich, um die Systemdateien zu schützen. Und zweitens, die temporäre Dateibereinigung funktioniert nicht mehr richtig. In den Einstellungen fehlen jetzt Windows Update Cache, Gerätetreiber und installierte Apps für Systembereinigung. Warum? Weil die Seite ohne Adminrechte läuft und deshalb nur das sieht, was ein Standardnutzer löschen darf. Die Lösung dazu: nutze stattdessen Disk Cleanup mit Adminrechten. Dort sind alle Optionen wieder da. Und nun kam am 10. Februar 2026 der Patch Tuesday und mit ihm das obligatorische Update KB 507 781. Dieses Update ist der endgültige Fix und es behebt alle 3 Hauptprobleme. Der Boot Crash mit dem Bluescreen Unmountable Boot Volume, behoben durch Kernel Stack Optimierung. Der Nvidia Black Screen, gefixt durch einen Patch im DirectX Graphics Kernel. Und der Explorer Absturz, repariert durch eine Speicherverwaltungsanpassung in der Shell. Zusätzlich WPA3 WLAN-Probleme nach dem KB 507 4105 sind nun gelöst, 58 kritische Sicherheitslücken geschlossen, darunter eine sehr kritische Remote Code Execution Lücke in Notepad und 2 neue Features. Smart App Control lässt sich jetzt ohne Neuinstallation ein- und ausschalten und Cross-Device Resume für Android-Geräte Samsung, Xiaomi, Oppo und Honor. Microsoft rollt die Fixes schrittweise aus. Somit kann es also ein wenig dauern. Und um zu prüfen, ob du das neueste Update schon oben hast, geh in die Einstellungen auf Windows Update und überprüfe den Update-Verlauf. Und da solltest du dann KB 507 71 81 stehen sehen.
Wenn du noch auf KB 507 4109 bist und die genannten Probleme bei dir aufgetreten sind oder auftreten, dann starte die manuelle Suche nach dem Update KB 507 71 81, damit du auch den neuesten Fix oben hast. Das Vertrauen in die Updates ist angeknackst und auch jede Empfehlung, das Update noch nicht zu installieren, wenn ihr keine Probleme habt. Denn erst die kommenden Tage werden zeigen, ob hier nicht ein neuer Fehler hineingepatcht wurde, da das Update noch nicht viele Rechner erreicht hat. Die Januarkrise war real, aber sie ist jetzt vorbei. Hoffentlich. Microsoft hat zugehört, Nvidia hat mitgearbeitet und wir haben endlich ein stabileres Windows 11. Wie uns der Januar gezeigt hat, ist es nicht sinnvoll, hier solche Updates überstürzt zu installieren. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann gib mir einen Daumen nach oben und abonniere den Kanal, damit du auch beim nächsten Mal wieder top informiert bist. Vielen Dank fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal. Tschüss.